Hallo und herzlich willkommen im Light Novel Dungeon. Ich bin Stefan und heute bringe ich euch Tag 2 der Goblin Slayer Woche. Diesmal mit dem Review zum Band 2 der Goblin Slayer Light Novel. Unsere wackere Heldengruppe erhält von der Erzbischöfin der Stadt des Wassers einen neuen Auftrag. Was wird unsere Helden dort erwarten? Eines ist allerdings sicher. Es wird Goblin-Blut fließen. Erfahrt mehr dazu in dieser Review zu Goblin Slayer Band 2. Dieses Review könnte Spoiler zu Band 1 enthalten. Im Review zum Goblin Slayer Band 1 und auch unserem Eintrag der Liste der deutschen Light Novels könnt ihr mehr Allgemeines zur Reihe erfahren. Offizielle Beschreibung. Dies ist die offizielle Beschreibung des deutschen Verlages Altravers. Ein ausdrücklich an den Goblin Slayer gerichteter Auftrag erreicht die Gilde. Der Absender, die Erzbischöfin der Stadt des Wassers, auch bekannt als Jungfrau des Schwertes. Der Auftrag, die Goblins, die seit neuestem ihre Stadt plagen, ausfindig machen und auslöschen. Unverzüglich bricht Goblin Slayer zusammen mit seinen Kameraden auf. Allgemeine Informationen. Ausgeliefert wird das Buch wie auch schon Band 1 in einem schön handlichen Taschenbuchformat. Als Extra für die Erstauflage legt Altravers diesmal eine Charakterkarte und Lesezeichen bei, die die Priesterin zeigen. Auch mit Band 2 bringt uns Autor Kumo Kagyo wieder ein Abenteurer aus den Chroniken des Goblin Slayers und bedient sich wieder einmal, wie im ersten Band, diversen Referenzen aus den guten alten Tabletop-Spielen. Dieses Buch führt uns, wie eingangs erwähnt, in die Stadt des Wassers. Dort sollen sich der Goblin Slayer und seine 4 wackeren Kameraden um die Goblins kümmern, die sich in der Kanalisation breit gemacht haben. Der Auftrag stammt von der Erzbischöfin der Stadt des Wassers, der Jungfrau des Schwertes persönlich. Ehrlich gesagt musste ich schon ein bisschen schmunzeln, als ich ihre Beschreibung lesen durfte, denn beim Aussehen hat sich unser Autor wohl, bis auf den Vorbau, von der römischen Göttin Justitia inspirieren lassen. Denn auch unsere Jungfrau wird dargestellt mit einer Augenbinde, einer Waage in der linken und einem Schwert in der rechten Hand. Bewaffnet mit einer Karte der Kanalisation macht sich unsere Truppe auf, eine Menge Goblins zu vernichten. Meine Meinung zu Goblin Slayer Band 2. Ich muss sagen, auch der zweite Band von Goblin Slayer hat mir sehr zugesagt. Statt wir uns in Band 1 mehrere Abenteuer zu erzählen, konzentrieren wir uns in Band 2 auf ein großes Abenteuer und einen großen Dungeon, die Kanalisation der Stadt des Wassers. Dabei nimmt uns das Buch mit auf eine lange Reise von der ersten Erkundung der Kanalisation bis hin zur schlussendlichen Meisterung des Dungeons. Wie auch im Band zuvor erwarten uns auch in diesem Abenteuer wieder actionreiche und blutige Kämpfe. Ihr dürft euch auch hier wieder auf wilde Strategien auf der Seite unserer Helden und der Goblins freuen. Und wer dabei als Sieger hervorgehen wird erst im Verlauf des Buches klar. Da die Elfe dem Goblin Slayer nach dem ersten gemeinsamen Abenteuer verboten hatte, Feuer, Wasser oder Giftgas gegen die Goblins anzuwenden, musste unser Krieger andere Tricks aus seinem dreckigen Eisenhelm ziehen. Dabei erhalten wir auch endlich mal einen Einblick darin, wie der Goblin Slayer sein Wissen sammelt und es gegen die Goblins anzuwenden weiß. Die Strategien des Goblin Slayers waren mal wieder erste Sahne. Auch gewährt uns der Autor in diesem Buch einen Blick hinter den Helm des Goblin Slayers und beleuchtet seine Gefühlswelt und die Vergangenheit von ihm etwas näher. Ich möchte davon bitte mehr in den zukünftigen Bänden sehen. Aber auch unsere kleinen grünen Ungeheuer hat der Autor nicht vergessen. Geschickt wird uns in diesem Band gezeigt, wie stark und angsteinflößend eine Horde Goblins sein kann, wenn sie gut ausgerüstet ist und einen fähigen Anführer hat. So bleiben die grünen Biester auch weiterhin eine Gefahr für unsere erfahrene Truppe. Was mir beim Lesen des zweiten Bandes etwas missfallen hat, waren die ständigen Zankereien der Elfe und des Zwerges. Derselbe Witz in Grün wird dann doch irgendwann langweilig. Ich wünsche mir für die nächsten Bände wirklich einen Ausbau der Charaktere neben dem Goblin Slayer und der Priesterin. Fazit. Der Autor besinnt sich auch in Band 2 auf die Stärken des Tabletop-RPGs und die von Goblin Slayer. Gute, spannende Kämpfe und große Dungeons, die eine Herausforderung für unsere Truppe sind. Hattet ihr Spaß mit Band 1, so sollte auch Band 2 der Reihe nach eurem Geschmack sein. Es ist im Grunde mehr davon, was wir schon in Band 1 zu sehen bekommen haben. Eine Menge explizite Gewalt und die etwas schräge Truppe rund um den Goblin Slayer. Erhältlich ist die Novel als gedrucktes Buch wie schon der erste Band im Shop von Altravers oder beim Buchhändler eures Vertrauens für 12 Euro. Ein E-Book gibt es dazu bisher noch nicht. Was ist eure Meinung zum zweiten Band von Goblin Slayer? Schreibt es mir doch gerne in die Kommentare. Und freut euch auch auf Tag 3 der Goblin Slayer Woche, wo wir uns dann direkt den nächsten Band schnappen, nämlich Band 3 der Goblin Slayer Light Novel. Und wenn ihr dieses Video nicht verpassen wollt, abonniert den Light Novel Dungeon und haut auf die Glocke, damit ihr eine Benachrichtigung erhaltet, sobald das Video online ist. Ihr könnt dem Video auch gerne einen Daumen nach oben geben, um YouTube wissen zu lassen, dass es euch gefallen hat. Wir sehen uns das nächste Mal im Light Novel Dungeon. Bis dahin, tschüss.